Mülleimer. Mistköbel. In Bayern ist es ein Mülleimer. Einkaufstüte. Sackerl. Nein, es ist keine Einkaufstüten oder was weiß ich was, das ist eine Tieten. Es ist eine Tieten und nix anderes. Nächste Wort ist Treppen. Stiege. Stiegn, geh mit Stiegn uff, ist bei uns in Bayern oder es ist ein Treppenhaus. Sahne. Schlagobers. Keine Sahne oder so, sondern es ist eine Schlagsahne. Tasse zum Trinken Tee. Häferl. Alter, in Bayern ist es eine Tassen oder ein Haferl. Pilze. Schwammerl. Aber ist das gerade ernst gemeint? Ja. Ach so. In Bayern sagt man dazu Schwammer oder Schwammerl. So, ich sag das wirklich. Ja, das sagt man. Ich dachte, du machst Spaß. Nein. Stuhl zum Sitzen. Sessel. Alter, das ist ein Stuhl. Ein Stuhl. Wir sagen Crunch. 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 Was soll denn ein Crunch sein? Keine Ahnung. Der Cringe oder wie? Oder was ist denn ein Crunch? In Österreich sagt man Crunch. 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 Was sagt's denn ihr dazu? Ich glaub, dass wir in Bayern das einmal richtig haben. Deutschland ist ein wenig anders, aber Bayern und Österreich haben wir diesen, Alter.